Hallo Herzen Sie Herzen Sie Herzen Sie herzlich willkommen So eine weitere Runde zu Halt die Wasser Also ich finde es halt echt nicht nett, wie ihr zur Zeit gegen andere Leute fühlt Halt die Wasser Können wir mal ein bisschen netter sein No, ich bin einfach ausgelockt Weg von mir, nehmt den weg von mir Was soll ich mit einer Keule? Ich bin ausgelockt unter Wasser, nein Nein Leute, hilft mir! Können Sie was ziehen? Alter, mein O2 geht runter Oh mein Gott Er ist blutig Nein, du hast gekillt Gott sei Dank, Dankeschön Ich bin im Wasser Ich bin im Wasser Ich kann auch nicht mehr Ich bin im Wasser Hör auf Das Teil ist so krass Wir brauchen unbedingt so'n Fisch Luis Let's groove to Luis, ruftest du grad? Luis, dann lufte Julian Nerdbrillenskin Toll, toll, Leute Hey, der hat ne Liederrüstung Leute, wie kann ich mir Dings machen? Äh, ne Keule Meine Mama Meines sind nicht broke Alter Luis Willst du mich eigentlich komplett verraten? Luis, ich klatsch dich so hart Aber auch nur weil du so'n netter Junge bist Craft sie einfach! Holzknüppel Ja, heißt mir schon sagen können Vier Holze Fünste Fasern Ja, die muss nämlich in dem Crafting Table In der in der Ordnung anordnen Ist doch scheißegal Da muss ich jetzt nachschauen Da muss ich wieder Da fände ich wieder Zeit, Mann Hi, ne? Hi Du bist so hässlich, das gibt's gar nicht Ich weiß Ich heiße Ronne Was würdest du sagen? Also, ich will mal hier einen Kampf haben Dass wir irgendwas Großes töten Was Feindliches Oh, oh, guck mal was da vorne Was ist das für'n Viech? Oh, was sieht das? Alter Voll geil aus Junge Ist das nett? Hallo? Bist du nett? Ja, das sieht mir nicht nett aus Irgendwann ist das ein bisschen creepy aus Soll ich live für den Knüppel nehmen? Ja, ja Irgendwann Alter, guck mal was da vorne sich rechts zimmelt Für kleine Viecher Vielleicht kann ich ein bisschen tanken Ein weiblicher Theriza Gib ihm! Hameln, hameln, hameln Boi Alter Boah Warte, warte Ich kann mal schauen, ob ich's im Wasser finde Ich seh aus Schau mich an Ich seh aus wie so'n Wie so'n richtiger Hurensohn, Alter Da rechts Oh, oh Böse Ja, zweiweinige da Oh, warte Geh rechts Ja, ich seh'n Oh Der ist böse, ja? Ja, ja Ich sneak mich mal an Ach nee, kein Stahl Oh nein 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 nein! Ist das schnell? Komm her, ist das schnell? Ja, der tötet dich! Alter, Louis! Ach du Scheiße, Louis lauf. Lauf einfach! Man könnte halt glauben, dass Luis gerade um so ein Kind gebärt hat oder was er hatte... Alter, Luis, kannst du denn... Nein, was jetzt gerade gestorben ist, wollte ich tamen. Oh, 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 seit wann können die das? Oh mein Gott! Ich stehe! Wir verpassen das. Neben Kano. Oh nein! An Kano! Ich hab mich schon gefragt, was ihr die ganze Zeit meint. Es war ein Kano. Ja, die Scheiße verfolgt mich, by the way. Auch mich verfolgt noch mehr Leute Hilfe. Dann lauf bitte nicht zur Basis. Ich lauf zur Basis. Also, dieser Kano, der fickt literally alles hier. Nein! Schade. Wo ist meine Leiche? Leichenschwimmen oben, oder? Ja. Halt dein Maul, Falco, alter. Falco? Aber, Luis, geht ja am Ende, wo der... Warte ein bisschen auf die Sägele. Das ist Falco. Geht nie auf die Sägele. Ja. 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 Ja.